So, servus, grüß euch und habe die Ehre, einen wunderschönen guten Morgen. Jetzt haben wir das neue Event am Start. Blossom irgendwas, Kirschblütenextraktion. Schauen wir mal, was das Ganze gerade bringt. Ich hab mir's jetzt grad eben runnergeladen. Ich hab leider heut nicht recht viel Zeit, weil ich Österreich fahren muss. Jeder, der wo mich kennt, ich weiß, ich bin LKW-Fahrer und heut scheißt's mir ab. Heut hab ich nicht Zeit bis um 4, heut hab ich grad Zeit bis um maximal 2:45. Ich hab Open Lobby, schaut's bei mir einmal auf dem Discord vorbei, dann könnt's mitquatschen. Des anderen, alle YouTube-Mitglieder, Follower, schaut's bei Twitch vorbei. Es gibt Twitch-Drops für Division 2. Einfach nur zuschauen und ein paar Dinge abgreifen, aber die meisten wissen's vielleicht eh schon. In dem Falle bedanke ich mich bei Ubisoft für die Unterstützung meines Kanals durch Drops. So, sieht man das auch durch. So, jetzt, bei mir ist alles ein bissel boarisch angehaucht, weil ich einfach einen brutalen Dialekt hab und ich ums Verrecken nicht Hochdeutsch reden kann. Und auch nicht mag. So, was muss ich jetzt da? Weiß kein Mensch nicht. Ich glaub, ich mach jetzt einfach mal dummerweise so weiter, wie ich aufgehört hab. Mit den Projekten schon wieder. Was haben wir da? Jefferson Plaza. Ja, da werden wir jetzt dann einfach mal so hinlaufen, weil es sollen ja angeblich, also eine Jefferson Plaza Trade Center. Wo ist denn der? Airspace? Jefferson Plaza. Da muss ich runterlaufen. Ja, dann schauen wir mal, was das so bringt. Ich geh jetzt da zu Fuß. Was haben wir denn für einen Scheiß? Tut man nicht so. Ich hab gesagt, da braucht man eigentlich ein anderes. Was hab ich überhaupt in der Hand? Ein LMG. Was haben wir da für eine Teilung? Da muss ich mich jetzt brutal stark halten, dass da was geht. Brutal stark halten ist nicht gut, glaub ich. Na. Wo sind denn meine Knie? Die Rüstungs-, Feuergewehr, Sturm. Da hab ich schon alle drei. Präzision. Scheiße, ich hab die gar nicht da. Warum hab ich die nicht da? Fertigkeitsschaden. Du lieber mein Vater. Ja, jetzt probier's halt einfach mal. Halt, da war etwas dabei, da brauch ich nochmal. Das ist ja die falsche. Da wollt ma die mitnehmen. Genau. So, der Plan. Was haben wir jetzt da noch? Einen wunderschönen guten Morgen. Einen Blitzableiter, den kann man sowas von ableiten. Ich lauf jetzt einfach mal. Wo geht's denn lang da? Alle, die mitspielen wollen, Feldwulzen ist der Name. Feldwulzen geht's auch bei Ubisoft oder bei Steam oder bei einfach nach meinem Namen suchen, mich ein bissel adden und dann einfach mitzocken. Ich hab da so überhaupt gar nix dagegen und hab das immer eingestellt, dass ich nicht alleine spielen muss. Der Dani kommt auch nicht daher. Wo ist denn der Dani Dani? Soziales. Den lad ich jetzt einfach mal ein. Der John Wick ist auch online. Das geht nicht, weil der grau ist. Warum ist der grau? Aha. Irgendwelche Dinger muss man dann reaktivieren, glaub ich. Das ist einmal da. Ah, da rennen nicht schon wieder ein paar umeinander. Belegen mich mit Sperrfeuer! Halleluja. Schutzausrüstung macht's nicht mehr. Und jetzt? Alle dot. Wie hab ich jetzt das gemacht? Keine Ahnung. Ach, die sind ja krepiert an der Pest. So, was ist denn da mit der Cherry Blossom irgendwas? Kirschblütenblüte. Ja, bück dich. Gehst du kaputt wie nix. Das ist ein Bärchen. Ah, lebt er immer noch? Jetzt nicht mehr. Das war auch mal so ein Geschenk da, das hat man mal sammeln müssen. Glaub ich einmal. Ah. Land of the Free. Und Schädel hab ich gefunden. Randale. Ah, das sind eh so Kizo irgendwas. Aha. Boah, da nimmt man die Pest ja gar nicht. Juhu. Tolle Show. Gut, noch einer über. Scharfschütze. Aha. Feinde haben eine Nachschublieferung geöffnet. Wo ist denn der? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, lustig. Feinde haben eine Nachschublieferung geöffnet. Was für eine Nachschublieferung, Alter? Sich nähernde Feinde erkannt. Ah, Hilfe. Feinde haben eine Nachschublieferung. Kenn mich gar nicht mehr aus. Aha. Lebensfunktionen kritisch. Wo sind sie denn alle? Ach, da ist einer. Aha. Nachschublieferung. Die ist ja sehr im Arsch da, oder? Die wollt ja gar nicht. Alles offen. Bin jetzt langsam gewesen irgendwie. Ja. Alles offen. Ich wollt ja eigentlich grad dahinter rennen. Aber ich muss feststellen, ich brauch da ein anderes Dingens. Das ist nicht gescheit. Das wird auch nicht so viel bringen. Ich brauch etwas, das was an Schaden ein wenig hinschraubt. Was haben wir da? Waffenschaden. Waffenschaden und Pestilenz. Ja, ist gut. Na, net des. Werte. Ja. Dü, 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 dü. Einmal den Ronin oder die komischen Typen da. Hammer schon durch. Hammer schon durch. Einmal hammer schon erwischt, die Typen. Die Kusami. Kizami. Japanische Saupreisen halt. A Borstmaul is aa aktiv. Borsti. Spring rein, kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. So. Ei, den nemmer aa noch mit. Aha. Kann ich net in Deckung gehn. Wo geht's denn da rein? Von vorne. Oh, Black Tusk. Oh. Schlecht. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, ich seh nix. Sanitäter, hierhin! Ich setze eine Drohne ein. Komm hier nicht weg! Sich nähernde Feinde erkannt. Hinter uns! Meine Weste wird geschreddert! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Der depperte Hund erst. Da war ein Dicker irgendwo, gell? Ah, da is er. Schwere Verwundung entdeckt. Halleluja. Zugangsschlüssel entdeckt. Einen Zugangsschlüssel. Was hat er dann da alles? Einen Schlüssel. Schlüssel, Schlüssel. Feindliche Übertragung empfangen. So. Kuzami, Kuzi. Kuzi-Dicken. So. Maximal C6, hat einer gesagt. So, dann tun mer mal weiter. Ich seh immer noch kein so Kirschblütenzeug. Interessant, wie das ausschauen soll. Was man da so reaktivieren könnte. 40 auf der ganzen Map. Kann man meinen, dass man irgendwo mit drüber stolpert eigentlich. Oh. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Da is ein Kontrollpunkt. Ich mach jetzt auch mal. Eh wurscht. Twitch Drops gibt's ja auch, wenn ich Blödsinn bau. Ah, maximal daneben. Hm? Geben mer Kugeln aus. Ja, alle in Deckung. So. Was hat er jetzt davon? Tü, tü, tü. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Gern geschehen, Motherfucker! Au. Ja, guck mal, der is unverwundbar, gell, weil er der Boss is. Wenn mer gscheit treffe dät do. Oh. Und so zerbröselt der Keks. So. Shamiho, irgendwas so gesagt. Zivilisten in Gefahr. Ah, do han schon wieder die Zipfelklatscher. Au. Agent außer Gefecht. Voll erwischt, dät ich sagen. So, maximal am Arsch, mein Freund. Jetzt verreckst nämlich langsam, aber sicher, du, ich trink en Kaffee. Scheiße, hat net gelangt. Aber jetzt hat's gelangt. Kitsunebi. Ja, jetzt hab ich ja Schnupfennase im Winter. Kitsunebi. Jetzt lernen wir noch Japanisch. Kitsunebi. Loot gibt's immer, glaub ich, irgendwie. Kart. Plattenhandschuhe. Ich weiß net, ob ich über das Set jetzt so glücklich sein kann oder noch net. Braucht Verstärkung. Einen Ninja-Bike-Rucksack. Den kann ich eigentlich auch hernehmen. Dann verliere ich aber noch mehr Waffenschaden. So en Zeich zammenbauen, schaut eich amal den Schmarrn an. Was hat denn das Ding, du? Magazingröße. Ja, das is eh alles gar net so schlecht. Irgendwie. Ich hätt gern die Fox Pariah anzogen, aber ich hab's net dabei. Bestätige. Wo is jetzt der? Den brauch ich net. Aufräumix. Ah, ich muss ja noch, genau. Ich muss ja noch einen Hilferuf dingsen. Bin ja gar net fertig da. Oder? Ah. Verstärkung unterwegs. An alle YouTube-Verfolger, schaut's bei Twitch vorbei, da gibt's jetzt echt Drops, die was umsonst gibt, nur fürs Zuschauen. Der macht da schon wieder. Sie wollen uns alles wegnehmen. Das ist Vergeltung. Was ist Vergeltung? Du spinnst a wenig. Schnell das neue Magazin laden. Ohne sie wäre es anders gelaufen. Ah. Wir haben alle erwischt. So. Da sollte man doch einmal so einen. Jetzt muss ich echt ins Weiße Haus rein. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Jetzt, den haben wir auch noch. Dass Sie bei uns sind. Danke für die Hilfe in dem Kampf. Das war Haben wir ja noch einen Nachschubraum. Sie bei uns waren. Dort leichten tut alles, Alter. Da droppt's wie Sau. Zivilisten in Not. Was? Mediziner-Hoodie. So, jetzt muss ich aber trotzdem in das Weiße Haus. Nee. Wo is denn da so a Dingens? Da is so a Dingens. Da muss man mal schneizen, glaub ich. Scheiße. Hat noch keinen Lappen da. Das gibt's ja net, oder? Wenn's dann. Morgen, Basti, morgen. Bin schon wieder durch. Hab die Kizunami irgendwas schon zerlegt. Wo is denn mei Kisten überhaupt? Mit Blindheit geschlagen, steht der vor der Kiste, der Amadeus. So. Was wollt denn? Zwei Probleme. Kein Hirn und kein Geld. Gebet des Fuchses, genau, die wollt ich. Mit vielleicht ein bissel Rüstung. Hab ich nicht. Das waren geölt Statuseffekte. Kaiserliche Garde. Rüstungsregeneration. Oder die da waren auch nicht verkehrt, gell? Die hätten auch Rüstung durch Kills. Die nemm ich jetzt einmal mit und ich nemm die da mit. Weil wenn's schnell am Arsch sind, dann brauch ich ja keine Rüstungsregeneration nicht. Was kann nicht abgelegt werden? Leck mich doch. Schon wieder alles voll. Bin schon wieder zugemüllt. So. Was is denn schon wieder, ha? Schon wieder Frames Drop. Mein Internet spinnt. Lustig. Schlüsseldrop, ja, das glaub ich. Also, ich hab jetzt noch keinen gekriegt. Was is das da? Auch nix Gescheites. Manche sind da so brutal organisiert, gell, was da mitschleppt. Dann denk ich mir, Alter, was haben die da beieinander? Ich hab da Chaos-System irgendwie. Ich hab alles irgendwo. Ich wollte eigentlich die da haben. Ja. Weil sitzen bleiben und schauen, weil dann hab ich zusätzlich den Gewehrschaden. Und dann hab ich noch, ja, Schaden gegen ungedeckt. Bringt zwar die Ticks nix. Die Ticks nix. Wenn ich jetzt das dann, genau. Wo is jetzt der da? Der Rucksack. Wenn ich mit dem eh nicht spiel, da verlier ich jetzt 20 % Waffenschaden. Ninja Bike. So, 20 % Waffenschaden am Arsch. Perfekt. Magazingröße, dann hab ich da Sturmgewehrschaden, das brauch ich nicht. Hab ich da Waffenhandling, brauch ich auch nicht. Präzision brauch ich auch nicht. Also alles für, na. Das is alles für den Abend, dann gefällt mir nicht. Und doch lieber die Bulldog. Fahren wir halt ein wenig mit dem Bulldog spazieren und ich brauch jetzt echt einen Schneuz oder ich komm gleich wieder. Feindliche Verstärkung ist eingetroffen. Das Gebiet ist verloren. Oh, das glaubst du nicht, in der ganzen Bude kein einziger Schneizodern, hey, wo fehlt's denn da? Ah. So, jetzt. Jetzt muss ich doch einmal die Eskalation verlaufen. Mal testen. Haut's mir wahrscheinlich brutal aufs Maul. Aber das is mir wurscht. So schaut's aus. Ey, is deppert, die Mikro da vorm Gesicht hab. So. Der Witnik spielt. Sir Limit. Was? Servus. Grüß dich. Alter, habe die Ehre, servus, grüß dich. Dani, Dani, auf geht's, auf geht's. Was treibst du? Kunstmuseum. Kunstmuseum. Werde ich mal eskalieren. Im Kunstmuseum werde ich eskalieren. Ich bin halt nicht so lang da, ich muss Österreich fahren, gell? Ui. Ja. Welche Richtung? Linz, Wels. Linz, Wels. Wels, Wels. Wels. Where Hans and Mary are walking through the prairie. Wow, wow. Wow, wow. Ja, ich hab ja knapp ein Jahr oder so in Innsbruck gewohnt. Ehrlich? Ja, ja. Selber schuld. Also, Fulpmes. Nee, Schönberg hatte ich meine Bude. Was geht denn jetzt überhaupt da? Wo bin ich denn jetzt gelandet? Kunstmuseum, ich war da überhaupt noch nicht. Leck mir am Arsch. Hast du geplant zu machen? Ja, ich plan grundsätzlich gar nix. Aber was ist denn das Kunstmuseum gleich wieder gewesen? Hm? Ich tritt dir mal ins Ei. Ja, tritt mir mal bei. Das ist doch mir wurscht jetzt da. Die Rattenkönigin versteckt sich im Museum. Infiltrieren und eliminieren. Einsatz checken. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Rang 2, Einsatz bestätigen. Eskalation confirmed, Match. Was? Matchmaking is disabled. Aha. Bist du da? Och, gelandet. Wo denn? Ja, weiß ich auch nicht. Sieht ziemlich kaputt aus. Da ist er. Ha! Ah, da ist er. Na, dann gehen wir. Die Rattenkönigin versteckt sich im Museum. Infiltrieren und eliminieren. Die Rattenkönigin schon wieder. Was für Rattenkönigin? Ich kenn das gar nicht. Was hab ich denn da? Hä? Was ist denn da los? Das ist einer der neuen, also älteren neuen. Das Dach wird dann am. Da vorn sind sie, da vorn sind sie, da vorn sind sie. Drei, zwei, eins, meins. Ah, ich nähere mich in großen Schritten. Oh, sie ist so verreckt. Ah. Hier hat irgendwer was von irgendwelchen Agent, der Feind übt in Brooklyn Heights Vergeltung. Vergeltung, das ist auch schon wieder. Gegnerische Geschütze online. Was für Geschütze? Die Befestigung hier ist zu stark. Ja, hier welche. Sie müssen einen anderen Weg ins Museum finden. Ah, da welche, okay. Wo kann man die ausschalten? Gar nicht. Gar nicht? Toll. Sag mir nicht, dass du das hier noch gar nicht gespielt hast. Boah, moi vielleicht. Ah. Irgendwann hab ich schon mal gespielt, aber. Es muss einen anderen Eingang geben. In der Nähe des Parkplatzes sollte eine Anlieferbucht sein. Oh, den Satz hab ich schon mal gehört. Siehst du? Au, au, au. Da geht's runter. Aha, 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 guck mal. Das hab ich schon mal gehört. Ah, da war ich auch schon mal, glaub ich. Nein, war ich nicht. Ah, ich hab keine Ahnung mehr. Guck mal, dieses Treppenlaufen nach unten geht ja. Aha. Und das mit den kaputten Knie, oder? Ja, ja, ja. Ja, ja. So. Ah, ich hab heut Post gekriegt, von der Spaßkasse übrigens, ja. Konnte eine Rechnung nicht beglichen werden. Aber weißt du, dann hab ich aufs Datum geguckt, ey, die kriegen es nicht gebacken. Die sagen immer eine Woche zu spät Bescheid. Wenn man mal eine Push-Up-Benachrichtigung rechtzeitig kriegen würde, könnte man das Problem beheben, weißt du? Ich hör jetzt nix, weil da schießt einer so. Ja, aber das können die ja nicht. Ja. Leute, einigermaßen gerade gebogen. Jetzt muss ich gucken, dass ich die Rechnung wieder klar kriege und dann passt das. Jetzt is aber gut. Hinterm Auto. Das nervt. Jetzt ist ja mein Schild schon wieder nicht. Ist ja unglaublich. Ich möchte mein Schild haben. Die Schild ist gebrochen. Oh! Ah! Funksignal abgefangen. Neos Freund aus DC versuchen, in das Haus einzubrechen. WLAN ist gekriegt. Ja. Das ist ja ein Ding. Bin gottwohl und perfekt gerollt mit allem. Na, Tsunami, irgendwas Industries, das taugt wieder Scheiß net. Nami? Nami ist von One Piece. Tsunami. Oh, was ist jetzt? Prototyp ist eine neue mächtige Qualitätsausstattung. Ja, bla. Also gut, Agent. Begeben Sie sich zur Ausstellung. Hab das Gefühl, es wird interessant. Das war alles, was ich hatte. Alle nach der Reihe bitte antanzen, danke. Nummer 10 recht ordentlich hinstellen. So. Da ist Strom drauf. Wir müssen Strom kaputt machen. Wie war das? Ich hab keine Ahnung. Ja. Hast was gefunden? Bin auch viel zu selten hier, ich weiß es auch nicht mehr. Da hinten. Ah, genau so. Wir werden zur Hölle fahren. Ah, nee, wir alle, ist ja egal. Der hat eine Mumpe geschmissen, wie er sagt. Oh. Da oben kraucht noch ein Lilaner rum. Ach, die kommen von hinten. Ja, von der anderen Seite kommen sie noch. Der ist schon verreckt. Geh mal da rauf. Erklimm die Treppe. Erklimm sie. Was? Wer? Wo? Wann? Ah, unten. Cool. Ach, unter mir. Hört sich an wie neben mir oder so. Aber wenn die unter mir, neben mir sind, dann kommt das von oben her auch. Er hat irgendwas im Eimer, hat er gesagt. Oha. Er hat mir da weggebrezelt. Warum? Oha, geh in Deckung. Ei, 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 ei. Ah. Kuckuck. Das war ein Muttiger, hast gesehen? Hälfte Kuh, Hälfte Tiger. Muttiger. Oh. Mal was, sehen, Drücker? Wer jetzt am Drücker ist. Jetzt haben wir nicht so bescheuert rum. Kommen sie aber schon wieder rauf hier. Er hat ein Schwein am Hals und wir sollen es entsorgen. Stirb langsam, aber stirb! Und noch einer. Und da kommen sie nochmal. Irgendwo. Ach, wieder unten. Ist da irgendwo ein Nest? Ja, hat einer ein Glas aufgemacht. Nu? Kanamada. Kanamada. Gut. Katamaran. So. Hey. Ich hab da mal was kaputt gemacht. Wo denn? Ja, hier hinten. Dann machen wir da vorne weiter. Welcher Idiot hat die Kackrüstung ausgegraben? Der hat eine Kackrüstung. Da will ich nicht hin. So. Warum machen wir das eigentlich? Ich weiß es nicht. Weil wir es können. Ich kann gar nix. Aber das kann ich ganz gut. Ja, wenigstens was, ne? Das ist ebbes. Besser wie nichts. Was machst du denn da hinten schon wieder? Oh, ach, ich hab, ach so, hier, mach mal hier solche Rucksäcke und so einen Scheiß auf, kriegst du Klamotten. Brauch ich ja unbedingt. Ja. Haha. Ja, ne, hier, so Outfit-Gedöns. Gedöns. Oh, ja, das ist sogar im Duden. Eine Ex von mir hat sich immer aufgeregt. So. Sag nicht immer Gedöns, das Wort gibt's nicht. Bis ich dann irgendwann einen Duden auf den Tisch gelegt habe, aber das hat auch nicht gepasst. Gedöns gibt's schon. Ja. Da gibt's eine Türe. Oh, hab ich Cappy gekriegt. Was sag ich? Was sag ich? Was sag ich? Orsuchi Kuti bla irgendwas, Cappy. Gesundheit. Ich hab noch eine Kappe gekriegt. Feindliche Geschütze erkannt. Nein! Agent, Sie müssen die Geschütze umgehen, um die Ausstellung zu erreichen. Oh. Generator erkannt. Ein genereller Generator. Aber warte mal, die kann man kaputt machen. Der macht mich tot. Ja, ich muss erstmal hier die Nasen weg, damit ich dahin kann, wo man kaputt machen kann. Ja, also hier, diesen welchen kann man hier kaputt machen. Ja, gut. Geschütz deaktiviert. Zusätzliches Geschütz. Sehr, ja, sehr gut. Nee, da will ich ja hin. Da will ich ja nicht hin. Au, wer zündet mich hier an? Kamikaze. Kaputt. Verteidigungsanlagen deaktiviert. Ah, da kommen noch zwei, drei, vier. Ein Agent braucht Unterstützung. Da war doch einer. Ey, ich dachte, die kommen mal nach. Sind keine Nachkommen. Oh! Blende. War mal blenden zu denen. Das kann man nicht. Oder ja, aber dann. Ach ja. Immer in die Menge rein, das ist immer wichtig. Wenn man den trifft. Ja, der hat nur einen Schnipsel, ja. Du kriegst da über den Zaun so eine Granate in die Backe genagelt. Oh, ah. Ich spiel mal Köder. Ich muss mal gucken. Hinten rechts ist noch einer. Hinten rechts, gut. Ist die drin, oder was? Kotsimura, brauch ich nicht. Was, ich hab eine Waffe gekriegt, oder was? Ah. Okay. Oh, da sind ein paar mehr. Wieso geht mein Schild erst zu spät? Oh, jetzt hab ich auch mal was Lilanes liegen. Liegen, liegen. Lilanes liegen. Ja, das erste Mal, dass ich sowas mal rumliegen habe. Tatsächlich. Wenn man überlegt, seit wann's im Spiel ist. Aha, aha, aha. Lass mich mal ein bisschen mitmachen da. Warum? Kotze ich dir die ganzen Nasen weg, oder was? Ich denk die ganze Zeit, die treffen mich. Ich hab da hinten mal die Heizung angemacht. Bin so geblendet. Begeben Sie sich zur Aufstellung. So. Hat sich ja schon gelohnt. Die Longi? Die Longi? Aber was anderes. Hüp, hüp. Eine Kaffeemaschine oder sowas? Ja, klar war das eine Kaffeemaschine. So. Was is nu? Kann ich mir bloß nicht leisten. Was soll ich mit einer Hey, ho. Vor allem, weil ich so viel Kaffee trinke, verstehst du? Gegner erkannt. Gegner erkannt. Jetzt krieg ich diese Einleitung Funktionen kritisch. Okay, was? Agent kampfunfähig. Er kann ja nicht, wenn die mir hier mit irgendwelchen Informationen ins Bild reinspammen. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, bin tot. Was, jetzt hat er mich durcheinander gebracht. Der Space Invader sagt: Shoot the Loot Video zeigt, dass es verbuggt ist mit lila Items. In einem Kommentar sind über 10 Drops in eineinhalb Runs. Guten Morgen, ja. Ja. Ich bin gestorben. Wie gesagt, ich hab das allererste Mal jetzt eins gekriegt. Eins. Das sollte. Und jetzt mitten im Gefecht spammt die mir diese ganzen Infos vor der Nase. Ist so geil. Ja, ja, genau. Aber das Ding ist ja das, es sollte ja jetzt mit dem Update behoben sein. Gehoben sein. Gehoben. Nee, das war noch nicht immer für jetzt voll. Nein, nein, wirklich. Es sollen sie ja ausgemerzt haben. Und da ab Stufe Tier 2 sollen die Drops auch erhöht sein. Also ich hab bis jetzt nie was gekriegt und jetzt hab ich drei Trümmer oder zwei Trümmer gekriegt. Auf 10 Minuten, was jetzt da läuft. Oder jetzt gestorben bin, ja. Weil ich hab jetzt da gelesen und dann auf der Seite bin ich gestorben. Ja. Ich bin nicht multitaskingfähig, das sollt dann sollt eigentlich gar nicht streamen, oder? Wenn ich das nicht bin. Nee, wurscht. Hilft aber nicht. Ussa. Wir machen das, was wir können, und parken uns, wo wir können, und alles ist gut. Au. Ah. Hat der mir nicht mein Schild kaputt gemacht, der Sack? Pass mal, Obacht, da kommt einer. Machst du einmal Schaden, oder was? Machst du eh keinen Schaden? Ich bin jetzt so Deko da. Nochmal Lula. Schießt du da mit Wattebällchen drauf, oder was machst du? Ja, eben hast du dich noch beschwert, dass ich hier, weißt du, und so, und soll dir was überlassen? Ja. Wo bist du denn überhaupt? Ach, ja, da lieg ich doch. Das Problem ist, ich hab Kalt runter. Ganz viel Kalt runter hab ich. Ja. Du schießt da mehr daneben wie ich, Alter. Boah, da kommt was. Ich geh mal einen Meter hinter kurz. Aber hier kannst du noch nicht mal Deckung laden. Meine Ladung ist durch. Gib mir hier mal. Und zwar Xuffe. Na. Oh. Macht's geplöppt. Ah, da kommt einer, schau. Kaputt. Oh, Bauchschuss. Da steht auch noch einer. Kaputt. Sehr schön. Da ist auch noch einer. Jetzt? Nee. Hammer's? Noch einer. So, lassen die das so doch mal da vorne. Ah, du bist nicht für meinen Tod verantwortlich. Ich hätt ja grad nicht lesen brauchen. Ah, ich weiß ganz genau, Eskalation muss man schon ein bisschen aufpassen. So. Aufpasse. Hast du mal ein Pflaster? Hast du mal ein Pflaster, bitte? Oh, da kommen noch welche. Meine. 79, 79 musst du warten. 79, 74, 73. Aha, 0815 keine. Kommt doch mal hier rein, hier in Reih und Glied. Ja, einer nach dem anderen, bitteschön, dankeschön. Ja, ist ja noch Zeit für so. Kannst du Kaffeepause machen. Geh wieder dabei und rauchen, ne? Ach Gottchen. Ah. 40 noch. Ich sitz ja schon wieder voll unterm Tisch. Wo ist denn meine Stütze für alte Männer? So. Was hast du, einen Sportstuhl oder was? Ist tiefer gelegt oder was? Ah, ich rutsch da immer brutal nach unten. Das ist so die Lastwagenstellung, weißt du? Das sitzt ganz normal und dann gehst du immer, ui, kommt einer. Ah, dann gehst du immer weiter nach unten, weißt du? So. Im Laufe des Tages sitzt er. Ah, da kommt eine dicke, fette Sau. Ungünstig. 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 Das hilft da nix, wennst weit wegläufst. Türkische Version. Ungünstig. Ungünstig. Platzt. Oh. Ich mag die Nagelpistolen-Heinze überhaupt nicht. Musst auf die Flaschen schießen. Ja, ja. Da wär's sinnvoll, wenn man da kuscheln kann. Aber wenn ich kuscheln gehe, falle ich direkt um. Ja. Also, schau, hier, wie's daherkommen. Oh, da kommen ein paar, Alter. Ja, bist du des Wahnsinns, fette Beute. Rechts. Er hat dich. Nicht. Hatte gesagt. Dann hat einer gemacht, ich brauch mal langsam Mumpen. Ich hab nur noch 81. War hier irgendwo so eine Kiste? Mhm. Die magst du Kisten haben. Weil wenn ich lang genug rumrenne, dann krieg ich Munition automatisch. Mein Cooldown ist durch. Ich könnte eventuell dir so ein Hive schmeißen, aber wenn da die Gelben neben dir sind, nützt dir das richtig viel. Aha. Da ist, glaub ich, keine blaue Kiste. Da muss aber irgendwo eine Mumpelkiste sein. Nee, da war keine. Gibt's da nicht. Gib mir Munition. Una munizione, por favor. Warte mal, da ist eine. Sehr schön. Guck mal, weil ich bitte gesagt hab. Aha. Jetzt hab ich hier im Augenwinkel Loot gesehen. Jetzt ist er weg. Ah. Da vorn liegt aa Loot, der nennt sich Feldwalzen, schau. Den kann man aa zusammenklauben, der liegt nämlich auf der Fresse. Geh mal mitten auf die Fresse rein. New Exhibition. Kann ich mal meine Ladung voll kriegen, bitte schön, Dankeschön. Alles voll. Turnt die hier schon rum? Oh. Ei, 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 ei. Warte mal, warte mal, warte mal. Was hab ich hier? Einstecken. Hat nix gebracht. Wieso hab ich denn jetzt die dämliche Knifte? Suchen sich mal den Weg aus, wo sie hintrampeln. Der war schon mal nicht schlecht. Der war gut. Na, lebt noch. Alter Verwalter, wie viel fressen die denn? Viel. Au. Oh. Pum, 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 wenigstens pum, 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 macht er. Daneben. Schmeckt er ja. Au, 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 au. Muss an das andere Sofa. Ja, bin da in der Stauern drin. So. Au. Hat mir schon wieder meine Dings da kaputt gemacht. Ninja. Bist am Arsch. Ne. Niemals. Guck mal da. Bitteschön. Drei, zwei, eins, meins. Scheiße, mein Schild ist kaputt, sagt er. Oh. Und jetzt? Ah ja, ich bin auch wieder da. Ist er platt? Platt, platter am Platz. Hast du gut gemacht, mein Jung. Die Taktik, öfters mal ein Tic-Tac. Ah, nee, andersrum. Oder ach, weiß ich doch nicht, ist mir doch egal. Ach, hier, guck mal, hier ist eine Munitionskiste. Wo? Ehrlich jetzt, ich brauch keine, ich bin voll. Ich lauf hier einen Kilometer raus. Brauche hier irgendwas, was ich zerschreddern kann. Ah ja, wirklich. Die Sakura-Bekleidungsschlüssel. Aha. Weitere Gegner erkannt. Der geht schon wieder so schön hier. Ist ja wohl unglaublich. Ja. Ich hab eine Orientierung wie so ein Elch. Da lang. Scheiße. Oh. Aktive Verteidigungssysteme in der Ausstellung. Mit Vorsicht vorgehen. Ah! Schwachpunkt entdeckt. Ja, den muss man kaputt machen. Lebensfunktionen kritisch. Aber hier sind so viele Nasen. Da kommen wir ja nicht zu, den Schwachpunkt kaputt zu machen. Bis wir die Schwachpunkte kaputt machen können, haben wir keine Mumpel mehr. Ich kann mich nirgends gegenlehnen, das ist das Blöde. Doch, an dem, ja, da bist du, an diesem Tuch. Gegenüber, hier kannst du rausgehen oder hin oder her. Von wo erwischt mich denn der? Ja, die können durch Wände schießen. Das ist doch mal Standard seit geraumer Zeit. Ach, der da ist es. Ja, ich kann nicht durchschießen. Du kannst den nicht treffen, das geht nicht. Das ist im Spiel nicht vorgesehen. Das steht so nicht im Drehbuch. Ach, das ist eine Selbstschussanlage. Ja, genau, jetzt den Schwachpunkt kaputt machen. Du kommst ja nirgendwo zu dem Schwachpunkt hin, weil die ja, ja. Da kommen schon drei, vier, 10, oder? Ja, ja, also so. Nur gut, dass, Achtung, Granate. Boah, der, boah. So. Ah, das ist so ein Blitzdings. Hast du den Eimer? Ja, der fällt auch mal um. Ja, Blitzdings. Kaputt. Ich nehme jetzt erstmal Mund. Haben wir's dann? Und Ladung ist auch durch. Aber schmeißt mir hier so eine Granate an, was soll das denn, Mann? Ja, Schwachpunkt. Was ist denn das? Schwachpunkt entdeckt. Ein Agent braucht Oh ja, klar. Verteidigungsanlagen deaktiviert. Ah, da kommen sie schon wieder. Ja, ich hab da noch ein paar Kumpels mit. Hat seinen Kopf rausgehalten, das war nicht so. Jetzt lieg ich mal endlich. Ich rutsch mal hinter dich. Das kriegen wir auch noch hoch. So, Pflaster. 1 zu 1. Durchkämmen Sie weiter das Museum. Sie müssen die Rattenkönigin finden. Schon wieder Kazimura irgendwas. Jetzt sollen wir auch noch kämmen, Alter. Und noch nicht mal ein Kamm dabei. Bevor du hier kämmen kannst, musst du erstmal fegen. So sieht's aus wie Sau. Was haben wir jetzt da gekriegt? Osimura. Stufe der Besonderheit 1. Und zwar Magazinauffüllcharge. Okay. Ein Magazin. Was haben wir da? Ich war hier so lange nicht mehr drin, ja. Konvertierungsrate. Okay. Muss ich mir direkt nochmal genau anschauen, was da für. Oh, guck mal. Was? Diese Leinwand entspricht fast der Leinwand, wie ich sie an der Wand habe. Nur ohne den weißen Rahmen so. Jetzt macht der das Bild kaputt, ich glaub's ja wohl. Kannst ja nicht mehr mit Film gucken, hast Haufe Löcher drin im Film. Musst den Film zurückschicken und reklamieren. Der Film ist kaputt. Das machst du mit 20 Filmen, die zeigen dir irgendwann einen Vogel. Haben Sie mal überlegt, ob Ihre Leinwand nicht kaputt ist? Nee, nee, das sind die Filme, das sind die Filme. Mein Film hat ein Loch, was Gegner erkannt. Ja. Ah, da kommen noch ein paar daher. Ja, rechts rote und links gelbe. Mit J. Hast du gehört? Er lässt uns tanzen. Ich lass dich tanzen. Aha. Ein Schnipper mit oder ohne Schnipper? Du ballerst den Kopfschüsse und so ein Scheiß, ja, und schmeißt trotzdem diese Mumpel da raus. Schon faszinierend. Geht gut. Der Dach wird lustig. Mal der Weg bis hoch ist ja eine Sache. Ja, der Weg ist das Ziel, oder? Mit so Statuen kann man da was machen? Doch nix mehr, aber nix mehr. Schöne Easter Egg drinne. Was weiß ich, in der Kombination an die Statuen grüßen oder irgendein Scheiß, hier ist nix an der Wand. Von was redest du grad? Ja, hätte doch sein können, dass sich was im Spiel versteckt. So, komm mal her, das geht doch auf Zeit, Alter. Wir haben grad noch 29 Minuten. Chaka, schaffen wir. Dachchen, mach Brett auf. Schön, Brett auf. Echo in der Nähe geortet. Ich hab eine Bösensuppe eingesammelt. Etwas über die Rattenkönigin und was sie hier treibt. Ha, ein Hoodie. Hoodie, Hoodie, Hoodie. Moin, Donnervogel, Jochen. Mach mal da was. Schwitzer. Hab doch mal was gemacht. Und jetzt? Muss es irgendwo weitergehen. Ja. Da haben wir so eine Kiste, Kiste. Warte, halt hier, da. Hier ist welche. Kaboom. Ah. Wieder zurück. Dieses ewige Hin und Her. Hallo, Echo. Ah, ich hab einen Hebel gefunden. Sarah hat recht. Frauen begehen selten Selbstmord mit einer Waffe. Sie hinterlassen gerne einen Leiche. Hast du gehört? Sie hinterlassen gerne eine hübsche Leiche. Wie bist jetzt da reingekommen? Ach, da hinten. So. Du willst an Pier 3 sterben, richtig? Ja. Theo hat glückliche Erinnerungen daran. Theo Parnell. Gerne nehmen. So. Haben wir's dann? Ist die Rattenkönigin? Agent, eliminieren Sie die Rattenkönigin nicht. Anna, aktualisiere das Missionsziel. Zielperson festnehmen. Ich muss es verstehen. Ich muss sie verhören. Was zum Teufel denkt sie sich dabei? Wie geht's denn jetzt weiter? Ich hab die Orientierung verloren. Scheiße! Fuck! Da geht's weiter. Ich bin jetzt schon dreimal im Kreis gelatscht. Derzeit ist meine Ladung wieder durch, Alter. Unglaublich. Bei dir piept's. Bei mir piept's. Agent, bitte. Ich muss verstehen, was mit dir los ist. Sie war meine Freundin. Sie gehörte zur Familie. Heul halt ein bissel. Mein Gott, na. Oh, jetzt, oder? Was ist das? Videosequenz. Abbrechen. Ah ja, mei, geh Wurstsemmel klauen. Worauf wartest du denn noch? Töte sie! Ja. Ja, gibt's jetzt, das ist doch nicht wahr. Der tickt ja, wie der tickt. Have a break, have a Tic Tac, hier. Oh. Oh, gut. Au. Aua, aua. Also, die Leberfunktionen sind kritisch. Ja, mit so viel Blei in der Blutbahn glaub ich das sogar. Oder? Da war auch irgendwas kaputt zu machen. Das war nicht Pfeil um. Sarah Morettis biometrische Signatur wird getrackt. Ziel befindet sich auf dem Dach. Au. Au, wen anders. Feindliche Verstärkung erkannt. Oh, noch so ein Ding. An zwei. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Oh. Agent ausgeschickt. Wo bist denn du denn da? Das ist ja scheiße. Agent, begeben Sie sich aufs Dach. Ich muss mit Sarah sprechen. Ich muss wissen, warum sie das tut. Sarah muss er sprechen. Oder auf Deutsch Eine Carbine. Carbine? Aber nix Gscheites hat's jetzt da aa net geben. Also das Update find ich jetzt eigentlich net schlecht, ne? Ich bin nur gspannt, wo man die 40 Blütendinger da, was man reanimieren muss, findet. Hab jetzt noch nix gsehn, aber e paar Sachen han besser. Droprate, ich hab jetzt tatsächlich schon vier oder fünf Prototypen-Dinger gekriegt auf, was haben wir jetzt da, Tier 2, glaub ich. Innerhalb von halben Stund. Mit dem kann ich leben. Tatsächlich. Und das alles andere haben sie sich echt was einfallen lassen. Auch, dass sich die Umgebung mit verändert, wenn jetzt da irgendeiner. Was hast du jetzt da gefunden?